Jawohl, zurück bin ich bei Pro Evolution Soccer 2014 und wir starten jetzt ins Sechzehntelfinale und zwar gegen Udinese Calcio. Und ich glaub, das wird a harte Nuss, oder? Pass auf, die spielen in Weiß, wir spielen in Rot. Was sagt die Aufstellung? Scheiße, natürlich nicht gut. Westermann, der darf nicht mitfahren, weil er nicht in Form ist. Ilicevic bleibt daheim. Dann nehmen wir Navio mit. Alvaro bleibt auch daheim. Und Drobny kann man eigentlich auch draußen lassen, oder? Der spielt ja sowieso nicht. Gut, die Italiener spielen daheim. Das heißt, wir müssen Auswärtstore schießen. Ganz wichtig. So, Muriel. Jawohl, Van der Vaart. Oh, sie meckern schon wieder. Einwurf für uns. Ja, die Fans, man hört schon, sind voll bei der Sache. Mascherano. Und Campbell, das war die erste, nein, nicht Campbell. Das war Chamberlain. Mit der ersten Torchance, führt zu Ecken. Ich hätt schon gemeint, der macht's gleich wieder. Der hat ja in die, weiß nicht, ersten drei Spiele hat der vier oder fünf Mal getroffen. Passt schon, Rajkovic, guter Einsatz. Oh, was macht denn er? Ja. Und das kommt dabei raus, beim ersten Fehlpass. Ja, die Italiener führen. So schnell kann's passieren. Scheiße. Was macht denn Adler für einen blöden Pass? Beziehungsweise, warum erwischt den der andere nicht? Da haben ja alle zwei gepennt. Ja, sagt das. Also so sollte man uns am besten nicht machen. Jetzt liegen wir schon mal hinten. Scheißdreck. Und das nach 6 Minuten. Ich hab mir schon gedacht, dass die Italiener a harte Nuss werden. Beister. Muriel. Jawohl, Mascherano mit gutem Einsatz. Immer noch Chamberlain. Ja, Lasogga mit der ersten Torchance. Und die Italiener sind gefährlich, gell? Muss man aufpassen. Jetzt aber lieber weit weg jetzt, bevor wieder was passiert. Und der Torschütze. Sissoko. Van der Vaart. Chamberlain. Jawohl. Jetzt nimmer. Es gibt zumindest Ecke nochmal, oder? Jawohl. Die zweite für uns. Jawohl, die war richtig gut. Leider is sie nicht reingegangen. Ja, Diekmeier pennt. Wie gesagt, wir müssen uns eventuell noch gute Außenverteidiger kaufen. Weil Diekmeier is auch nicht so der Überspieler. War nix. War überhaupt nix. Danilo. Und Chamberlain. Den erwischt er nicht, oder? Na. Da war der Torwart vor ihm dran. Lazzari. Das war Glück. Das war gutes Glück, gell, wenn der durchgekommen war. Und die stehen ziemlich gut da hinten drin, die Italiener, gell? Wir kommen gar nicht wirklich viere. Ständig bleibe ich hängen. Van der Vaart. Das, oh, Scheiße, das war die Latten. Hast du das gesehen? Das war eine gute Chance. Gut, ich hab mit dem Vollspann aufgehauen. Ich hätt mit dem kontrollierten Schuss angehen müssen. Aber im Eifer des Gefechts ist mir das nimmer eingefallen. So, das war auf jeden Fall abseits. Oder? War aber knapp. Ja, der war zu einfach. Und die Fans, die pfeifen nur noch. Was haben denn die? Könnt ihr? Was haben sie denn? Rajkovic. Lazzari. Ja, Beister kommt da nicht zum Ball. Und das war Fehlpass von den Italiener. Passt schon, guter Einsatz. Guter Einsatz von den Abwehrspieler. Ein Grund für die Italiener zum Pfeifen. Und Lasogga, ja, der haut daneben. Ich sag gar nichts dazu. Auf jeden Fall ist Halbzeit. Ja, wir liegen hinten. Und zwar durch unser Verschulden. Ich glaube mal, ich muss Lasogga runter. Der ist überhaupt nicht in Form. Der haut alles daneben. Hat zwar die eine oder andere Chance gehabt. Es kommt jetzt nämlich Campbell. Der ist nämlich in Bestform. Vielleicht wenigstens ein Unentschieden, das wär schon mal was. Ja, der Beister. Da bräucht man noch so ein Talent wie ein Campbell. Also wie ein Chamberlain, mein ich. Campbell. Ja, das war die erste Torchance. Oh, den hat er erwischt. Gibt die gelbe Karten, oder? Schon, oder? Jawohl. Und einen weiteren Grund für die Fans zum Pfeifen. Oh, der kann gar nimmer weiterspielen. Den haben wir in Rente geschickt. Den hat er richtig getroffen, gell? Das war abseits. Jawohl. Ich hab's schon gesehen. Da der zweite vorn war. Genau. Danilo. Zweimal in der Gruppenphase waren wir so gut. Aber jetzt, glaub ich, haben wir unseren Meister gefunden. Wobei, wir haben ja noch ein Rückspiel auch noch, gell? Vielleicht sind die Italiener bloß heimstark, kann auch sein. War Rempler. Oh ja, da ist der Schiedsrichter gnadenlos gegen Chamberlain. Oh, Campbell, der ist schnell unterwegs. Jawohl. Und Chamberlain, das ist der Ausgleich. Jawohl. Das ist ein Zeitwagen, gell? Da war er unglaublich schnell unterwegs, der Campbell. Und da hat er den Ball noch gestoppt, gell? Ja, und somit steht jetzt wieder 1:1. Jawohl, das ist ganz gut. Natürlich sind wir jetzt im Vorteil. Bei dem jetzigen Spielstand tät uns im Rückspiel ein 0:0 reichen. Dann warten wir weiter. So, das war Foul, oder wie? Jawohl. Von Beister. Freistoß Danilo. Oh, Zielinski. Einwurf für Udinese. Diekmeier klärt es. Jawohl. Noch nicht ganz. Er ist noch nicht weg. Jetzt ist er weg. So, Campbell. Umdrehen, Chamberlain, kein Abseits. Chamberlain. Ja, dem nicht. Diekmeier. Ja, den erwischt er nimmer. Den hat er nimmer erwischt. So, Moment, Burben. Jetzt bin ich dran mit Wechseln. Und zwar, pass auf. Wer geht runner? Beister geht da runner. Rechts außen, da kommt jetzt Navio. Jetzt ist die Frage, wie schnell ist Navio? Moment, ich schau mal. 78, ja, das ist auch nicht der Schnellste. Wie gesagt, wir brauchen auf der rechten Seite noch einen guten, schnellen Spieler. Sowas wie Chamberlain. Van der Vaart mal runner. Danilo. Merkel. Carvalho. War Fehlpass, das war net gut. Ja, kein Problem. So, immer mit der Ruh. Net stressen. Wir sind ja im Vorteil. Mehr oder weniger. Mascherano. Chamberlain. Ja, da wollt er noch irgendwie einspitzeln, hat aber net hingehaut. Oh, weiter Pass auf den Torschützen zum 1:0. Gibt Ecke. Und einmal tu ich noch wechseln. Einmal können wir noch. Und das tu ich, wen tu ich runner? Vielleicht bring ich noch einen fitten Verteidiger. Dann vielleicht Rajkovic runner, der is eh net so gut gewesen. So, lieber auf Sicherheit. Was? Kein Foulspiel? Gibt's sowas? Oh. Riesenchance jetzt für die Italiener. 3 Minuten haben wir noch, pass auf. Eine Chance holen wir uns noch raus. Na, doch nicht. Gut, er pfeift ab, 1:1. Ja, unentschieden einfach, gell? Zumindest haben wir unser Auswärtstor. Und die Fans sind unzufrieden.